Es gibt Begegnungen, die wirken harmlos. Ein Gespräch, ein Blick, ein Moment. Und doch spürst du schon früh, dass etwas an dir mehr bewegt, als der andere gerade halten kann. Nicht, weil du zu viel bist, sondern weil dein Wesen Dinge sichtbar macht, die sie lieber übersehen würden. Dein Licht ist nicht laut. Es ist nicht fordernd. Es zeigt einfach. Und genau das reicht manchmal schon, um die Schatten anderer zu rühren. Also mögen sie deine Wärme, aber nicht die Klarheit deiner Fragen. Sie mögen dein Lächeln, aber nicht die Tiefe, die dahinter steckt. Sie mögen deine Ruhe, solange sie nichts in ihnen auffühlt. Sie wollen Nähe, solange sie bequem bleibt. Sie wollen dich, solange du dich selbst zögerst. Und so entsteht dieses seltsame Vertrauen, das sich gut anfühlt, aber nur, wenn du deine Ecken abrundest und deine Gedanken leiser drehst. Doch hier liegt die Wahrheit. Menschen, die dich gefiltert brauchen, brauchen nicht dich. Sie brauchen eine Version, die sie bestätigt und nicht konfrontiert. Und irgendwann merkst du es. Du hast dich selbst auf angenehm gestellt, damit nichts kippt. Nicht aus Schwäche, sondern aus Gewohnheit. Die Harmonie zu retten, die eigentlich nie deine war. Aber ein Mensch, der dich nur verträgt, wenn du weniger bist, vertrug dich nie. Er vertrug nur die Stille, die du über deine Wahrheit gelegt hast. Dein Licht ist kein Angriff. Es ist ein Angebot. Und wer sich davon bedroht fühlt, ist nicht dein Maßstab. Nie gewesen. Du bist kein Entwurf, kein Prototyp, kein Bild, das man weichzeichnen muss, damit es gefällt. Du bist ein ganzes Wesen mit Tiefe, mit Haltung, mit Kanten, mit einer Wahrheit, die manchmal unbequem leuchtet. Und die Menschen, die für dich bestimmt sind, werden dieses Leuchten nicht dimmen wollen. Sie werden es spiegeln, vielleicht nicht sofort, vielleicht nicht alle, aber sie existieren. Und bis sie dich finden, bleib bei dir, in voller Auflösung, ohne Filter, ohne Verdünnung, ohne die alten Reflexe. Denn wer dich nur in Teilen wollte, der hätte mit dem Ganzen nie umgehen können.